Alle reden vom neuen deutschen Staatsangehörigkeitsrecht, was im Juni 2024 in Kraft tritt. Wenn du Ausländer bist und darüber nachdenkst, die deutsche Staatsbürgerschaft anzunehmen, dann würde ich dir stark davon abraten, wenn du in Zukunft möglicherweise vorhast, als digitaler Nomade durch die Welt zu ziehen. Denn deutsche Staatsbürger können nicht digital Nomaden und Perpetual Traveler sein und dabei die deutsche Steuer vermeiden. Warum das so ist, das erkläre ich dir in diesem Video. Viele Ausländer, die in Deutschland leben und die deutsche Staatsangehörigkeit annehmen wollen, sind sich leider der massiven steuerlichen Konsequenzen dieser Entscheidung nicht bewusst. Vor allen Dingen treffen dich diese Konsequenzen, wenn du vorhast, irgendwann mal wieder Deutschland zu verlassen. Gerade unter jüngeren Menschen ist es ja sehr populär, für einige Jahre, vielleicht auch länger, als digitaler Nomade unterwegs zu sein. Das heißt, nirgendwo zu leben, nirgendwo einen festen Wohnsitz zu haben, vom Laptop aus zu arbeiten. Und viele stellen sich dann vor, dass sie in dieser Zeit keine Steuern bezahlen müssen, denn sie leben ja nirgendwo, sie sind nirgendwo ansässig. Insofern können ja auch keine Steuern entstehen. Nun, für die meisten Menschen ist das korrekt. Für Schweizer ist das korrekt, für Österreicher ist das korrekt, für viele andere Europäer ist das auch korrekt. Nicht aber, wenn du deutscher Staatsbürger bist. Wenn du nämlich deutscher Staatsbürger bist und als digitaler Nomade durch die Welt ziehst, also wohnsitzlos bist, und dann als digitaler Nomade Einkünfte erzielst, als Freiberufler oder auch direkt über eine US-LLC, dann sind diese Einkünfte noch 10 Jahre lang in Deutschland zu versteuern. Das Ganze fällt unter die erweitert beschränkte Steuerpflicht und jeder Deutsche, der mindestens für 5 Jahre lang in Deutschland unbeschränkt steuerpflichtig war, in den letzten 10 Jahren ist davon betroffen. Davon sind übrigens Personen mit doppelter Staatsbürgerschaft nicht ausgenommen. Auch nicht ausgenommen sind übrigens die, die sozusagen vor dem Wegzug ins Ausland noch schnell die deutsche Staatsbürgerschaft wieder ablegen oder eine andere Staatsbürgerschaft annehmen. Das Ganze, wie gesagt, betrifft dich, wenn du als deutscher Staatsbürger in den letzten 10 Jahren vor dem Wegzug mindestens 5 Jahre lang in Deutschland unbeschränkt steuerpflichtig warst. Diese sogenannte erweitert beschränkte Steuerpflicht ist nur einer der negativen Konsequenzen der deutschen Staatsbürgerschaft. Du solltest dir also vor Annahme der deutschen Staatsangehörigkeit gut überlegen, ob es das wert ist für dich. Gerade wenn du zum Beispiel vermögend bist, das Potenzial hast, viel zu verdienen oder auch möglicherweise im Ausland irgendwann mal erben wirst oder wieder ins Ausland umziehen wirst, dann ist das alles aus deutscher Sicht sehr problematisch, potenziell. Hier darfst du also nicht in die Steuerfalle hineinlaufen. Hier musst du dich auf jeden Fall gut vorher steuerlich beraten lassen von einem deutschen Steuerberater, von einem deutschen Rechtsanwalt, um dich genau informieren zu lassen, was dir hier als neuer Deutscher sozusagen blühen würde und ab wann, wenn du die deutsche Staatsangehörigkeit annimmst. Tatsächlich gibt es solche Gesetze nur in wenigen europäischen Ländern und für viele, die sich überlegen, die deutsche Staatsbürgerschaft anzunehmen, wäre es besser, wenn sie eine ausländische Staatsbürgerschaft annehmen, zum Beispiel die polnische, zum Beispiel die schwedische, zum Beispiel die österreichische. All diese Staatsbürgerschaften erlauben es dir ja, in Deutschland unbefristet zu leben. Das sind ja alles EU-Staatsbürgerschaften, aber du hast eben nicht diese steuerlichen Konsequenzen, diese Besteuerung nach Staatsangehörigkeit, die es dann gibt, wenn du irgendwann dir vorstellen kannst, mal wieder Deutschland zu verlassen oder auch möglicherweise Vermögen im Ausland erbst oder geschenkt bekommst. Die Regelung, die ich vorhin zitiert habe, hier die erweitert beschränkte Steuerpflicht, stammt aus den 70er Jahren übrigens. Damals sollten Milliardäre wie der Kaufhausmagnat Horton
davon abgehalten werden, ins steuergünstige Ausland, vor allen Dingen die Schweiz, umzuziehen. Tatsächlich sind aber all jene davon betroffen heute, die zum Beispiel wohnsitzlos sind im Ausland und eben sogenannte betriebsstättenlose Einkünfte gewerblicher Art erzielen, was eben die meisten digitalen Nomaden tun. Das wurde übrigens nochmal bestätigt vom deutschen Bundesfinanzministerium im Dezember 2023. Da gab es ein langes, sehr ausführliches Schreiben an die Finanzämter seitens des Bundesfinanzministeriums, wo dieser Sachverhalt nochmal hier genau erklärt und bestätigt wurde. Link zu diesem Schreiben packe ich auch hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein. Da gibt es leider auch keine Lösung dafür, wenn du wohnsitzlos bist und eben als digitaler Nomade oder Perpetual Traveler unterwegs bist und die deutsche Staatsbürgerschaft hast, dann zahlst du weiterhin 10 Jahre auf diese Einkünfte als Perpetual Traveler, als digitaler Nomade Steuern. Mir ist klar, dass es da viele Stimmen hier auf YouTube oder im Internet gibt, die das Gegenteil behaupten. Leider liegen diese sogenannten Experten falsch. Es ist, wie gesagt, tatsächlich so, wie ich es ja gerade gesagt habe, und wurde nochmals vom Bundesfinanzministerium im Dezember 2023 so bestätigt. Die einzigen beiden Lösungen, die es in dieser Sache gibt, ist, dass du erstens nicht die deutsche Staatsangehörigkeit annimmst, wenn du es vermeiden kannst. Das wäre eindeutig mein Tipp. Es geht natürlich nicht immer nur um Steuern, das ist mir völlig klar. Und wenn du jetzt eine Staatsangehörigkeit hast hier aus einem Land, das nicht gleichwertig ist mit Deutschland, ich sage jetzt zum Beispiel mal ein dritte Weltland oder so, ja, und du brauchst einfach diese deutsche Staatsangehörigkeit, gut, dann kannst du wahrscheinlich damit leben mit den Steuern und kannst dich entsprechend arrangieren. Wenn du aber bereits eine andere hochwertige Staatsbürgerschaft hast, aus der Europäischen Union, Australien, Asien und so weiter und so fort, dann würde ich mir sehr gut überlegen, ob du diese deutsche Staatsangehörigkeit tatsächlich benötigst. Wenn du sie benötigst, heißt das einfach konkret, dass du nicht wirklich in unserem konkreten Beispiel jetzt als digitaler Nomade um die Welt ziehen könntest. Du müsstest also dafür sorgen, dass du irgendwo einen festen Wohnsitz hast, dass es dort eine Betriebsstätte gibt für deine gewerbliche Tätigkeit, auch wenn diese Betriebsstätte hier diese Einkünfte nicht besteuert. Also als Beispiel würdest du in die Vereinigten Arabischen Emirate umziehen, nach Dubai. Dort gibt es zwar mittlerweile eine Körperschafts- oder Gewinnsteuer von 9%, aber es gibt dort relativ großzügige Ausnahmeregelungen. Wenn du also unter eine solche Ausnahmeregelung fällst, weil du ein Kleinunternehmen bist, dann kannst du dort in Dubai leben, dann hast du ja dort deine Betriebsstätte und somit hast du dann keine betriebsstättenlosen Einkünfte. Du bist somit nicht wohnsitzlos. Auch zahlst du auf die Einkünfte dennoch keine Steuern. Das ist dann alles konform mit dem deutschen Gesetz. Es geht hier eben spezifisch um die Wohnsitzlosigkeit und den Mangel an einer Betriebsstätte. Wenn das Themen sind, die dich interessieren, die dich betreffen, wenn du auch vorhast, als digitaler Nomade um die Welt zu ziehen, wenn du dir überlegst, ob du die deutsche Staatsbürgerschaft annehmen willst und nicht sicher bist, dass das für steuerliche Konsequenzen hat oder welche Lösung es gibt, wenn du sie einmal hast, dann lade ich dich ein, jetzt ein Beratungsgespräch zu buchen. Link packe ich hier in diese Beschreibung dieses Videos mit hinein. Ich würde mich freuen, alsbald dich zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.